Advent. Und ich möchte Ihnen zeigen, wie nah Natur mit dem Mensch verbunden ist. Die sind aber ganz süß. Ich finde, das ist toll, dass die Tiere keine Angst vor Menschen haben. Ja. Ach, ich habe nichts mehr, meine Lieben. Ja, ihr seid ganz brav. Все. У меня больше нет крошек. Сегодня 3-й адвент в Германии. Я нахожу здорово, когда звери, птицы вообще не боятся человека. Я. Окей. Schön. Okay. Все, пока, до завтра. Dankeschön. Ciao. Tschüss. Ja. Это они говорят спасибо. Sie bedanken mich. Ciao. Tschüss.